Guten Abend, der Herr. Grüß Gott, haben Sie noch ein Zimmer frei? Wir hätten nur ein Doppelzimmer frei. Sie können es aber auch als Einzelzimmer buchen. Ah ja, und das kostet? Also für zwei Personen 160 Euro und als Einzelzimmer 120. Ja, aber Moment mal, Moment mal, die Hälfte von 160 ist ja eigentlich 80, oder? Ja, da haben Sie schon recht, aber mit Einzelzimmerzuschlag kostet's halt leider 120, da kann man nichts machen. Es sei denn, Sie finden jemand, der das Zimmer mit Ihnen teilt. Na ja, ich tät schon teilen mit ener. Ich nehme das Zimmer, ja. Sehr gerne. So, das macht dann 150 Euro, bitte. Warum jetzt 150 Euro? Nein, Moment, Moment, Moment. Schauen Sie, 50, 140, 150, 150. Ja. Zimmer 14, erster Stock rechts. Ich wünsche eine angenehme Nacht. Ja, für das Geld muss es ja drin sein, gell? Dankeschön. So, 120 für den Chef, 20 für den Kumpfmüller und ein Zehner für Sie, Frau Söttinger. Man dankt. Gern. Bis morgen, gell? Bis morgen, Frau Söttinger, ja. Jawohl. Jetzt. Zwei läuft schon. Wunderbar. Preiserhöhung, Take 1. Und bitte. Guten Abend, der Herr. Grüß Gott, haben Sie noch ein Zimmer da? Wir hätten noch ein Doppelzimmer. Das können Sie aber auch als Einzelzimmer buchen. Ah, okay, und das kostet? Für zwei Personen 160 Euro und als Einzelzimmer 120. Ja, jetzt Moment einmal, aber die Hälfte von 160 ist ja eigentlich 80, oder? Ja, da haben Sie schon recht, aber mit Einzelzimmerzuschlag kostet's 120, da kann man leider nichts machen. Es sei denn, Sie finden jemand, der das Zimmer mit Ihnen teilt. Entschuldigung. Es sei denn, Sie finden jemand, der das Zimmer mit Ihnen teilt. Ja, ich tät schon teilen mit ener. Tut mir leid. Vor allem, wenn du schon im Augenwinkel zu mir fahren siehst. Du siehst so, da fällt grad noch die Musik vom Weißen Hai. Tut mir leid, aber das ist, du bist da so genial und du gibst. Preiserhöhung, Take 498.